Hallo Austria Klagenfurt, ihr habt jetzt ein super Jahr hinter euch. Ich hoffe, dass das nächste Jahr mindestens genauso erfolgreich ablaufen wird. Ich werde natürlich einmal im Stadion vorbeischauen und euch persönlich anfeuern. Auch den Nachwuchsspielern alles, alles Gute, ihr habt es super gemacht. Ich wünsche euch alles Liebe, viel Glück, Bussi, Baba!